Hey, Geeks, weißt du was? Letzte Nacht habe ich gedreamt, dass ich ein Specht wäre und ich habe überall Löcher reingeklöppelt. Und da hat es bei mir ideemäßig voll abgeklingelt. Das Skateboard mit Turbo-Bohrer. Ja! Und jetzt? Und jetzt geht's los! Mein lieber Mann, wir haben den Bus geschrottet. Ach, nicht langschnacken, Koppelnacken, Rock'n'Roll! Zerkratzen Sie mir aber bitte nicht den Lackmeisterchen. Ich werde ganz vorsichtig sein, meine Dame. Hey! Ich kann fliegen! Ich bin ein Holzpieker! Die, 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 Brat! Hui, schön bratmäßig, oder? Oh ja! Hey, guck mal die gestrichelte Linie. Du bist doch ein Spech! Kannst du einen draufhacken? Aux! Aux! Ihr dreckigen Vandalen! Hä? Was willst du denn? Was ist denn da, Feis? Nichts! Bloß so eine Heu zu Hause. Na los! Und ab geht's! Das war wohl ne Second Guess. Wo stiefeln wir denn hin? Wir suchen den Ausgang, du Eierbär. Es ist zu eng, da komm ich nicht durch. Na los, mach mir den Hackvogel. Ja, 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 ja. Wow. Felsen-Comics. Junge, tu dir mal das Skig in die Skateboard rein. Ja, und was ist das für ein komischer Nasenbär, der darauf boardet? Hey, wenn wir ein richtiges Skateboard schicken, können wir wieder nach Hause düsen. Hey, guck mal, der Grinsemann hat ein Skateboard. Quasimodo, kannst du uns dein Brett leihen? Hey, du! Hallo! Hey, die Jungs da sind ja ganz schön hohl. Hä? Gegen wen? Guck mal, da ist ein Schloss. Dann mach's auf, vielleicht ist ein Skateboard drin. Spechtstyle-mäßig aufnageln. Offen! Wow! Ganz schön geräumig. Aber kein Skateboard drin. Ja, schade. Mich friert's und wenn mir kalt ist, muss ich pipi. Ich bin der Boss, ich darf als erster ausschütten. Pipi! Pipi! Dann geh halt bei die Mädels! Ich bin aber kein Schnitztier, ich bin Späch! Oh, oh, oh! Hi, Pipi! Hui! Flex, nicht spannen, ja? Du bist echt eine Doofnase! Jetzt noch was zum Abwischen und alles ist tutti. Alles Raues. Cool, Klopapierspender. Das ist gar kein Kistenbuscher. Ja, das ist... Das lebt. Neue Sklaven. Großartig. Ich hoffe ja schwer, ihr habt keinen... Oh, das ist hart. Danke für das Gespräch, Wickeljule. Wir machen einen Abzug. Sklaven, komm zurück. Warum so eilig? Jetzt hör mal her, du Klofrau. Das ist ein freies Land hier und wir können gehen, wohin es uns passen tut. Sklaven, redet, wenn ihr gefragt seid. Oder sterbt. Und ich sage euch, putzt meine Skateboardstrecke. Oha, oberfetter Parcours. Jetzt mal echt, Alter. Na los, Sklaven. An die Arbeit. Putzen. Wir brauchen jetzt ein Skateboard. Also, wir putzen jetzt erst mal dieses komische Ding mit den Rädern dran. Oh, brave Mooschis. Na ja, dann wollen wir mal für euch durchgehen. Hier, Bidju, wir sind durch. Alles blitzt und flankt wieder. Ja, wuhu. Wow, Krattermutti, die geht ab wie ein Zäpfchen. Wir gehen mal mit der Mooschis ein bisschen Gattlief. Oh nein, Kittelgattusieres. Gib mir mein Kätzchen wieder her. Sofort. Kuh, Kuh, Kuh. Zu Hause. Pipi. Oh, Körpapier. Bickel ab, Diole. Nein, nicht den Verband.